Sie sind hier, 17. Juli 2018, 19.47 Uhr, Lesedauer, 2 Minuten vergrößern verkleinern Jerry D'Amigo machte 9 Spiele für die Buffalo Sabres in der NHL Urheberrecht Getty Images Prominente Verstärkung für den ERC Ingolstadt Der Klub verpflichtet Jerry D'Amigo. Der US-Amerikaner spielt zuletzt in der starken finnischen Liga Ex-Meister RC Ingolstadt hat sich für die kommende Saison in der deutschen Eishockey-Liga live im TV auf Sport1 mit dem US-Amerikaner Jerry D'Amigo verstärkt Das gab der ERC am Dienstag bekannt, Überblick Diese Delspiele überträgt Sport1 Der 27 Jahre alte Flügelstürmer mit Erfahrungen in der nordamerikanischen Profiliga NHL, Toronto Maple Leafs und Buffalo Sabres kommt vom finnischen Spitzenteam Kalpa, Kuopio zum Viertelfinalisten der vergangenen Delspielzeit Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017